Hi! In meinem letzten Video habe ich euch ja versprochen, dass ich euch beim nächsten Mal erkläre, wie man eine Open Innovation Strategie erfolgreich im Unternehmen implementieren kann. Im letzten Video haben wir ja gelernt, dass man durch Open Innovation Kosten und Risiken reduzieren kann und dadurch auch seine Innovation schneller auf den Markt bringen kann. Und es ist besonders kritisch in Zeiten wie diesen, in einer Krisenzeit, wo man als Unternehmen sowieso Kosten sparen muss. Und nun möchte ich euch erklären, wie man solche eine Open Innovation Strategie erfolgreich in seinem Unternehmen einführen kann. Und für diejenigen von euch, die mich persönlich kennen, wird das jetzt nicht überraschend kommen, aber der Mensch steht dabei auf jeden Fall im Mittelpunkt. Denn wenn die Mitarbeiter nicht bereit dazu sind, ihr Wissen auszutauschen oder auch Wissen von anderen anzunehmen, dann wird Open Innovation auch nicht erfolgreich funktionieren. Da kann sich das Management eine noch so tolle Strategie überlegen. Aber Menschen haben ja auch einfach psychologische Konzepte im Kopf, die sich zu Barrieren entwickeln können. Wie zum Beispiel der Gedanke, dass jemand anderes es wahrscheinlich nicht besser weiß als man selbst. Also warum sollte man dann von jemand anderem das Wissen annehmen? Das wäre eine mögliche Barriere. Aber eine andere Barriere könnte auch sein, dass man als Mitarbeiter sein Wissen einfach nicht teilen möchte, weil man denkt, naja, dann könnte der andere Mitarbeiter in einem anderen Unternehmen ja später seinen Job besser machen als man selbst. Und eventuell würde man dann sogar ersetzt werden durch diese Person. Also warum sollte man sein Wissen dann überhaupt teilen? Deswegen ist es für das Management enorm wichtig, dass wenn sie eine erfolgreiche Open Innovation Strategie fahren wollen, dass sie ihre Mitarbeiter in dem Prozess auch abholen, dass Mitarbeiter auch Anreize bekommen, warum sie Wissen austauschen sollten und dass diese Kollaboration und der Wissensaustausch auch belohnt wird. Wenn am Ende des Tages der Mitarbeiter auf Basis von seiner Performance nur seine Gehaltserhöhung oder seine Beförderung bekommt, aber Wissensaustausch und Kollaboration in diesem Belohnungssystem und in diesem Gehaltsfindungssystem nicht reflektiert ist, warum sollte er denn dann aktiv an Kollaboration teilnehmen? Wir wissen es ja alle selbst. Jedes Meeting, jedes Telefonat, jede E-Mail kostet Zeit. Und wenn unser eigentliches Ziel, unser Hauptgeschäft nur uns zu der nächsten Beförderung und zur Gehaltssteigerung bringt, aber diese Kollaboration und der Wissensaustausch mit anderen überhaupt nicht darin hineinfließt, dann würden wir ja auch nicht freiwillig Zeit darin investieren. Deswegen, um das nochmal zusammenzufassen, um eine Open Innovation Strategie erfolgreich zu implementieren, ist es wichtig, die Mitarbeiter dabei abzuholen, ihnen Anreize zu setzen, dass sie ihr Wissen austauschen, dass sie Wissen von extern annehmen und es auch belohnen. Und damit sind dann auch Unternehmen auf einem guten Weg, eine erfolgreiche Open Innovation Strategie zu implementieren. Bis zum nächsten Mal.